Hello. Buenos días. Und grüß Gott. In Unna hat ein junger Mann einen Apfelbaum gefällt. Und was ist daran jetzt so besonders? Er hat ihn gesprengt. Wow, einen Apfelbaum sprengen? Und wie? Hingen da etwa Granatäpfel dran? Nein, glaube ich nicht. Der hat irgendwas anderes benutzt. Aber die nächste Meldung ist auch sehr schlagkräftig. In Kalifornien wurden zwei britische Kajakfahrer von einem Buckelwal beim Whale-Watching versenkt. Und? Weshalb hat der Wal das getan? Haben die ihn vielleicht fett genannt? Glaube ich nicht. Es waren Briten. Die sind ja meistens sehr höflich, aber an Linksverkehr gewöhnt. Ich vermute, sie sind mit ihrem Kajak einfach zu weit links gepaddelt. Ist den Leuten etwas passiert? Nein, soweit ich weiß, kamen sie mit einem gewaltigen Schrecken davon. Zum Glück gibt es wenigstens bei Zügen keinen Links- und Rechtsverkehr. Weißt du, was ich an Lokführern am meisten bewundere? Nein. Dass sie Schlaglöcher immer so geschickt umfahren, dass man es als Passagier überhaupt nicht bemerkt. Das stimmt. Die sind echt geschickt und das alles ohne Computerunterstützung. Da ist die Bundeswehr anders. Die setzt nämlich in Zukunft auf eine digitale Militäreinheit, um Cyberattacken abzuwehren. Aha. Und die gibt es dann als Professional, als Ultimate und als Home Edition oder was? Keine Ahnung. Vielleicht auch nur als Demo-Version. Also, bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt: Aus der Seele gesprochen. Mahlzeit, goodbye und adios.